السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. راہ خدا پروگرام جو ہر ہفتے کو MTA پر شام کے وقت آتا ہے. Das Programm Rahe Huda, welches immer Samstagabends auf MTA ausgestrahlt wird und über verschiedene Themen reden unsere Gelehrten und Murabian. Und durch Live-Anrufe stellen Nicht-Ahmadis ihre Fragen. Ich habe die Möglichkeit gehabt, das Programm von letzter Woche zum Teil anzuschauen. Und ein Nicht-Ahmadi stellte die Frage, er hat angerufen und stellte die Frage über eine Offenbarung des verheißenen Messias a.s. Seine Frage lautete, und das war in Form von er beschwerte sich und sagte, dass der heilige Koran das Wort Gottes ist und die Ahadis und genauso andere Gelehrte haben verschiedene Worte gesprochen. Und er sagte, dass diese Dinge immer einen Zusammenhang haben, aber diese Offenbarung des verheißenen Messias, sagte er, diese hat keinen Zusammenhang und wir haben das nicht verstanden, warum das so ist. Wie dem auch sei, er beschwerte sich und diese Beschwerde, auch wenn er nicht die Absicht hatte, eine Beschwerde zu machen, hat sein Ton offenbart, dass es eine Beschwerde ist. Die Offenbarung lautete, nach 10 Tagen Allah Nasrun minallahi wa fatun qarib. Ich werde dann in Englisch, dann lautet das Englische, then you will go to Amritsar. Die Antwort darauf haben die Gelehrten kurz gegeben, aber ich glaube, dass die vollständige Antwort wichtig ist, hier zu geben in den Worten des verheißenen Messias a.s., weil es sein kann, dass andere Leute, die sich beschweren oder die nicht so viel Wissen besitzen oder auch Jugendliche, diese Frage sich stellen und vielleicht selbst diese Frage haben und wissen möchten, warum das so ist. Und solche Fragen stellen die Nicht-Ahmadis immer wieder im Programm Rahe Huda und manchmal
bekommt man die Antwort dort direkt von den Gelehrten und manchmal gibt es Fragen, die ausführlich beantwortet werden müssen und die werden dann im nächsten Programm beantwortet. Deswegen ist es nicht für uns notwendig, die Fragen oder die Beschwerden, jede einzelne Beschwerde in meiner Khutbah zu beantworten, in meiner Freitagsansprache. Doch diese Frage möchte ich beantworten, weil in den letzten Freitagsansprachen über Themen gesprochen wurde und ich auch gesagt hatte, dass der verheißene Messias a.s. einige Zeichen bekommen hat und diese für die Stärkung unseres Glaubens notwendig sind und für die Gegner ist es wichtig, dass man diese vorträgt, damit sie still bleiben und damit sie keine Antworten mehr haben und diese Gegner haben nicht einmal ein Zehntel von diesen Zeichen selbst bekommen. Diese Offenbarung, die dieser Herr als verspottet hat, diese Offenbarung hat der verheißene Messias a.s. in Barahin Ahmadiyya als Zeichen angebracht. Und genauso ist im Tazkara diese Offenbarung enthalten und mit einer ausführlichen Erklärung enthalten. Jedenfalls hat der Fragestellende wollte darauf hinaus, dass er zumindest sieht man, dass diese Beschwerde, dass er sich davor den Text in Tazkara durchgelesen hat, aber bewusst nicht auf den vollständigen Kontext eingegangen ist, um einfach eine Beschwerde zu stellen. In Barahin Ahmadiyya ist ebenfalls dieser Text enthalten und er hat es wahrscheinlich nicht gelesen, weil das ein Buch ist, welches man sehr aufmerksam lesen muss. Und ich glaube nicht, dass er die Fähigkeit hat, das zu tun. Jedenfalls, ich werde die Quelle vorlesen. 1888 war das. Der verheißene Messias a.s. sagt, vor einiger Zeit habe ich sehr viel auf einmal Geld benötigt und die Arya-Hindus wussten darüber Bescheid und im Herzen verspürte ich den Wunsch, dass ich Allah Ta'ala anflehe und bete dafür, damit Allah mir zum einen diese Schwierigkeit beseitigt und zum anderen für die Gegner ein Zeichen vorhanden ist. Ein solches Zeichen, dessen Wahrheit alle bezeugen. Am selben Tag betete ich und flehte Gott an, dass er mir ein Zeichen gebe und mir als Zeichen dieses Geld zur Verfügung stelle. Danach sagte Allah, nach 10 Tagen werde ich dir diese Freude geben. Allah inna nasra min Allahi fi shahidin min al-Qiyas. When will you go to Amritsar? Das heißt, nach 10 Tagen wirst du das Geld bekommen, das sagt der verheißene Messias, übersetzt das und sagt, nach 10 Tagen wirst du das Geld bekommen, die Hilfe Gottes naht und genauso wie eine Kamelstute vor dem Gebären eines Kindes aufsteht, genauso wird Allah kommen und dir die Hilfe geben. Und dann sagt der verheißene Messias, sagt Allah, dass wenn du das Geld bekommst, wirst du nach Amritsar gehen. In englischer Sprache. In dieser Offenbarung, genauso geschah es gemäß dieser Offenbarung, und das war der Wille Allahs, dass nach 10 Tagen in den nächsten 10 Tagen keine einzige Rupie kam, aber nach 10 Tagen, also am 11. Tag, kam Muhammad Afzal Khan Sahib, Superintendent aus Rawalpindi, und gab mir 110 Rupien und 20 Rupien kamen von einer anderen Stelle. Und das Geld fing an, von verschiedenen anderen Stellen zu kommen, ohne dass man das erwartet hätte. Und nach 10 Tagen, als dieses Geld da war von Afzal Khan Sahib und so weiter, musste ich nach Amritsar gehen
weil das Gericht aus Amritsar mich eingeladen hatte, um eine Zeugenaussage zu geben. Das ist der Hintergrund dieser Offenbarung. Danach hat der verheißene Messias al-Islam auch an anderer Stelle das erläutert und gesagt, vor einiger Zeit ist eine Person gekommen, Nur Ahmad, welcher auch Hafiz und Haji ist und vielleicht auch sogar der arabischen Sprache mächtig ist und den Koran lehrt und in Amritsar wohnt. Er kam er spazierte und kam zu uns, und weil er bei uns übernachtete und lebte und er hörte diese Offenbarung und sagte, was diese Offenbarung soll, und ich verspürte einen Schmerz. Deswegen, danach heißt es, dass ein Lehrer, Maulvi Sahib von ihm, welcher auch in Barahin Ahmadiyya genannt worden ist, dass er immer zu sagen pflegte, dass er hatte gewisse Zweifel an diesen Offenbarungen. Und auch Nur Ahmad Sahib, den der verheißene Messias hier erwähnt, hatte Zweifel über diese Offenbarung des verheißenen Messias al-Islam. Der verheißene Messias sagt, obwohl man ihm das erläuterte und versuchte zu erklären, hatte das keine Auswirkungen und er wollte nicht einsehen. Und dann wandte ich mich zu Allah und betete. Und man sagte ihm, dass man Allah anflehen werde. Und dieses Dua wird in Erfüllung gehen und wahrscheinlich wird eine Offenbarung, eine Prophezeiung kommen von Allah und du wirst diese Prophezeiung selbst erleben. In derselben Nacht betete ich zu Allah und am Morgen sah ich in einer Vision einen Brief. In einer Vision sah ich diesen Brief, welcher jemand geschickt hatte, und in englischer Sprache stand darauf, I am Quadlal, und in der arabischen Sprache steht Haza Shairun Nazar. Und das ist die Offenbarung, welche wir bekommen haben, und dann löste sich diese Vision auf. Der verheißene Messias sagt, da ich nicht der englischen Sprache mächtig bin, erzählte ich diese Prophezeiung weiter und auch Nur Ahmad Sahib hörte sich diese Prophezeiung an. Als man ihm sagte, dass das die Vision ist und dass ein solcher Brief gekommen ist, und danach danach fragte man eine englische Person oder eine der englischen Sprache mächtige Person, was das bedeutet. In diesem Satz wurde klar, dass ein Brief kommen wird über einen Streitfall. Und der zweite Satz hieß, dass der Briefschreibende einen Brief geschrieben hat über eine Zeugenaussage. Hafiz Nur Ahmad Sahib wurde daran gehindert, nach Amritsar zu gehen, konnte nicht dorthin fahren, und wie auf eine himmlische Art und Weise musste er dort bleiben, wie Allah es vorgesehen hatte, dass er dieses Zeichen und diese Prophezeiung mit seinen eigenen Augen erleben sollte. Jedenfalls wurde ihm diese Prophezeiung erläutert. Am Abend kam der Priester Rajab Ali Sahib, kam ein Brief von Rajab Ali Sahib mit einem durch Einschreiben, und der Priester sagte, welcher auch der Schreibende war, dass er in dem Gericht etwas vorgetragen hat und der verheißene Messias als Zeuge kommen sollte. Und dieser arabische Satz bedeutete,
dass diese Zeugenaussage, dass es um diese Zeugenaussage ging. Der Zuständige für die Druckerei wusste, dass meine Zeugenaussage richtig sein würde und dass die Zeugenaussage des verheißten Messias a.s. einen großen Einfluss haben würde, weil sie die Wahrheit sein würde. Deswegen würde die Aussage von dem verheißten Messias eine große Bedeutung haben. Und deshalb dachte er, dass diese Zeugenaussage große Auswirkungen und Großes bewirken werde. Deswegen, sagte der verheißene Messias, wurde er gebeten, diese Aussage zu tätigen. Und wie durch einen Zufall, als diese Prophezeiung in Erfüllung ging und er nach Amritsar gehen musste, war das der Tag, an dem die Prophezeiung in Erfüllung ging. Diese beiden Offenbarungen, die vor den Augen von Nur Ahmad in Erfüllung gingen. Nach 10 Tagen kam dieses Geld und ich musste nach Amritsar, Alhamdulillah ala zalik. Ich wollte über diese Zeichen so viel berichten und das habe ich getan. In Rahe Huda, in dem Programm, wurde diese Frage gestellt, deswegen habe ich diese beantwortet. Inshallah wird in nächster Zeit auch werden einige andere Zeichen erläutert. Danach werde ich jetzt einige Sorgen des verheißten Messias a.s. vortragen, die der verheißene Messias über seine Jamaat, über die Reform der Jamaat hatte. Bevor ich dies tue, werde ich Hazrat Sahib Mirza Bashir Ahmad Sahib hat ein Ereignis über den verheißten Messias in seiner Sirat erläutert. Es ist eine besondere Gnade von Allah auf die Jamaat Ahmadiyya, wenn der Kalif der Zeit eine Sache erläutert und wenn es die Reform betrifft, dann geschieht es, dass ein Großteil der Jamaat sich darum bemüht. Und ich habe durch die Briefe auch gesehen und einige Helfer Allahs, die Allah dem Khilafat gegeben hat, sie schicken mir auch dann einige Zitate und einige Quellen dazu. Ob ich diese vorher gelesen habe oder nicht, diese sind dann hilfreich. Und diese Quelle der Sirat, in der der verheißene Messias al-Islam diese Sorge vorgetragen hat, das hat ein Murabbi Sahib mir zugeschickt, dass sie über die Reform der Menschen erzählen, und das ist ein Zitat des verheißenen Messias al-Islam, welches das unterstützt. Möge Allah ihm dafür belohnen. In der Sirat steht, Mirza Bashir Ahmad Sahib, Maulvi Sayyid Sarwar Shah Sahib berichtete mir, einmal ging Mir Nasir Nawab Sahib, er hat eine Meinungsverschiedenheit mit Maulvi Muhammad Ali Sahib und erzählte es dem verheißten Messias al-Islam. Als Maulvi Muhammad Ali Sahib dies hörte, ging er zum verheißten Messias und sagte, wir sind hier für den verheißten Messias gekommen, damit wir dem Glauben dienen können. Aber wenn der verheißene Messias diese Beschwerden bekommt, dann kann es sein, dass der verheißene Messias über uns gewisse Beschwerden erhält und deswegen in seinem Herzen gegen uns etwas verspürt, weil er ein Mensch ist. Und deswegen kann es sein, dass es für uns sogar gefährlich ist, nach Qadian zu kommen, sagte Muhammad Ali Sahib. Der verheißene Messias sagte, Mir Sahib hat mir zwar etwas erzählt, aber ich war so sehr in anderen Sorgen beschäftigt, dass ich gar nicht weiß, was Mir Sahib mir gesagt hat. Dann sagte der verheißene Messias, seit einiger Zeit
habe ich einen Gedanken in meinem Herzen und das hat in meinem Kopf und diese Sorge hat alle anderen Sorgen im Hintergrund treten lassen. Das ist eine sehr wichtige Sache des verheißenen Messias. Der verheißene Messias sagte, manchmal spricht jemand zu mir und ich habe in meinem Kopf andere Sorgen. Die Person denkt, dass ich ihm zuhöre, aber ich bin manchmal so sehr in diesen Gedanken beschäftigt. Wenn ich nach Hause gehe, dann habe ich diese Gedanken mit mir. Ich habe in diesen Tagen in meinem Kopf den Gedanken und dieser Gedanke hat eine große Auswirkung auf mein Gedächtnis und auf meine Sorge und der Gedanke lautet, was war denn der Grund für meine Ankunft? Der Grund war, dass ich eine Jamaat gründe. Der Sinn ist, dass ich eine Jamaat etabliere, die wahrhaftig gläubig ist, die an Allah glaubt, wahrhaftig glaubt und eine lebendige Bindung mit Allah eingeht und den Islam befolgt und das Vorbild des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam befolgt und die Wege des Taqwa begeht und solche moralische Eigenschaften zeigt, damit die Welt Rechtsleitung durch diese Jamaat findet, damit die ganze Welt durch diese Jamaat Rechtsleitung findet und der Wille Allahs in Erfüllung geht. Wenn dieser Sinn nicht in Erfüllung geht, dann, wenn wir durch Argumente den Gegner besiegen und ihn wirklich besiegt haben, dann bringt es nichts, weil das kein Sieg ist. Unser Sieg ist das nicht, denn der Sinn unserer Ankunft war ein anderer. Und unsere Arbeit wird verloren gehen, wenn dieser Sinn nicht in Erfüllung geht. Und ich sehe, dass wir zwar von der Lehre her andere besiegt haben und der Feind weiß, dass er schwach ist, aber der eigentliche Sinn unserer Ankunft ist ein anderer und die Jamaat hat sich darum noch nicht bemüht und die Jamaat muss sich viel Sorgen darum machen. Dieser Gedanke ist so stark in meinem Kopf, dass er mich niemals verlässt. Das ist der Schmerz des verheißenen Messias al-Islam, den er verspürte. In den verschiedenen Zeiten hat er der Jamaat verschiedene Ermahnungen gegeben, wie die Ahmadis sein sollen. In Malfuzat, in den 10 Bänden hat er dies beschrieben, auch in anderen Büchern steht dies drin. Und die kurzen Berichte sind darin enthalten über die Aussagen des verheißenen Messias al-Islam. Und Sie können jeden einzelnen dieser 10 Bänder schauen, in jedem Band schauen. Dort hat der verheißene Messias al-Islam über die Erwartungen an die Jamaat gesprochen. Und durch verschiedene Quellen wird dies deutlich, wie der verheißene Messias das gesagt hat in seinen Sitzungen. Ich werde einige davon präsentieren. An einer Stelle sagt der verheißene Messias al-Islam, für die Liebe der Jamaat habe ich sehr oft gesagt, dass ihr miteinander liebevoll umgehen sollt und dass ihr einig sein sollt. Das ist es, was Allah den Muslimen gelehrt hat. Ihr sollt eine Gemeinschaft sein, die nicht zwietrachtig ist. Warum sollt ihr im Gebet miteinander stehen? Damit ihr Eintracht zeigt. Das ist eine Kraft, damit jede Fähigkeit der einen Person in die andere Person übergeht. Wenn das nicht passiert, dann werdet ihr nichts bekommen. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte, ihr sollt einander lieben und ihr sollt füreinander beten. Das sollten wir nun überprüfen. Wie viele von uns beten denn füreinander, ohne dass der andere das weiß? Wenn der eine für den anderen betet, ohne dass er das weiß, dann sagt der Engel, möge für dich auch dies passieren. Wie hoch, wie erhaben ist dieses Gebet. Wenn das Gebet des Menschen nicht in Erfüllung geht, dann wird doch aber das Gebet der Engel in Erfüllung gehen. Ich möchte euch ermahnen, ich bin gekommen für zweierlei Sachen. Erstens,
Die Einheit Gottes sollt ihr ausleben. Zweitens sollt ihr miteinander liebevoll umgehen. Ihr sollt ein Vorbild zeigen, welches für die Feinde und für die Gegner ein Zeichen ist. Das war es, was die Sahaba machten. Allah sagt, Kuntum adan fallafa baina qulubihim. Ihr wart gering an Anzahl und Allah verschmilzte eure Herzen. Verschmolz eure Herzen. Jeder von euch sollte so sein, und wenn das nicht passiert, dass einer das für den Bruder wünscht, was er für sich selbst wünscht, dann gehört er nicht meiner Jamaat an. Er ist in einer Fitna, in einer Unruhe, und sein Ende wird nicht gut sein. Dann sagt der verheißene Messias al-Islam, ihr sollt wissen, Neid zu besiegen ist die Aufgabe des Mahdis. Wieso seid ihr nicht geduldig? Das ist ein Problem, welches beseitigt werden muss. Wenn Krankheiten nicht bekämpft werden, dann greifen sie Oberhand. Durch mein Wesen soll eine aufrichtige Jamaat, rechtschaffene Jamaat gegründet werden. Warum haben Leute Feindschaft gegeneinander? Wegen Hochmut, wegen Selbstlob, wegen Gefühlen, wegen Neid, wegen Argwohn. Ich werde alle solche Menschen von der Jamaat beseitigen, die nicht ihre eigenen Gefühle in Zaum halten können, die nicht liebevoll miteinander umgehen können. Diese Leute sollten wissen, sie sind nur Gäste von einigen Tagen. Sie sollten ein gutes Vorbild zeigen. Ich möchte nicht, dass jemand mir gegenüber etwas sagt, was nicht meinem Willen entspricht. Ein solcher Mensch ist wie ein verdorrener Ast, und der Gärtner muss diesen Ast beseitigen. Dieser Ast ist ein Ast, welcher andere auch kaputt gehen lässt und selbst verdorrt und andere verdorren lässt. Ihr sollt euch fürchten, wer mit mir sein will, der sollte dies tun. Diese Quelle haben wir sehr oft gehört, aber schauen Sie mal, wie der Schmerz des verheißenen Messias war, dass er sagte, dass ich eben präsentiert habe, dass er diese Sorge hat, dass die Jamaat sich hier reformieren soll. Das ist eine Sorge, die uns beschäftigen sollte. Dann sagte der verheißene Messias al-Islam, wann kann ein Mensch als wahrer Gläubiger gelten? Der verheißene Messias sagte, ich sage ganz bewusst, dass in jeder Sache Allah den Vorrang haben sollte, und so lange kann kein Mensch als wahrer Gläubiger gelten, bis er nicht Allah vorzieht vor allen Dingen. Ein solcher Mensch kann zwar im Sprachgebrauch als Gläubiger oder Muslim gelten, aber ein wahrer Muslim ist jemand, der der Allah gesehen hat. Wajhun bedeutet Gesicht, aber das bedeutet auch das Wesen. Das heißt, wer seine Fähigkeit vor Allah gelegt hat, der ist ein wahrer Muslim. Der verheißene Messias sagt, ich kann mich daran erinnern, dass einmal ein Muslim einen Juden zum Islam einlud und sagte, du sollst Muslim werden. Der Muslim sagte zu dem Juden, du sollst den Islam annehmen. Der Muslim selbst war so sehr in falschen Dingen beschäftigt, und der Jude sagte, du sollst doch dich erst selbst ändern. Und du sollst nicht hochmütig sein, dass du ein Muslim bist. Denn Allah hat kein Interesse an den Worten, sondern an die Seele. Dann sagt der verheißene Messias, ihr sollt wissen, dass Worte allein nicht genügen, solange Taten nicht vorhanden sind. Nur Worte bringen vor Allah überhaupt nichts. Deswegen hat Allah gesagt, Allah verachtet es, dass ihr etwas sagt, was ihr nicht tut. Dann sagt der verheißene Messias, wenn ihr dem Islam dienen möchtet, dann sollt ihr Taqwa und Rechtschaffenheit annehmen. Der verheißene Messias sagt, Sabiru wa Rabitu. Das sind Verse aus dem Heiligen Koran, Ali Imran. Ihr sollt geduldig sein und ihr sollt eure Pferde bereithalten für die Gegner, damit er euch nicht angreifen kann. Ihr sollt bereit sein, nicht dass der Feind die Grenze überquert und den Islam
Schmerzen zufügen. Ich habe bereits gesagt, wenn ihr dem Islam dienen wollt, dann sollt ihr Taqwa annehmen und sollt sauber und rein werden, damit ihr in das Schloss Allahs eintretet und damit ihr die Fähigkeit bekommt, diesen Dienst zu leisten. Ihr seht, wie schwach die Muslime geworden sind. Die Völker schauen mit Verachtung auf die Muslime. Und heute, wenn wir sehen, dann ist das wirklich noch schlimmer als früher. Der verheißene Messias sagt, wenn ihr selbst schwach werdet, dann sollt ihr wissen, dass das das Ende sein wird. Ihr sollt euch so sehr reinigen, dass der Heilige Geist in euch eingehaucht wird und ihr wie Beschützer werdet, die auf den Pferden sitzen. Die Segnung Allahs kommt nur zu den rechtschaffenen Menschen. Ihr sollt eure moralischen Eigenschaften nicht so verkommen lassen, dass ein Fleck auf den Islam vorhanden ist. Ihr sollt, diese Flecken sind die Schaden im Islam. Wenn ein Muslim Alkohol trinkt und sich übergibt und die Polizei ihn annimmt und die Christen lachen darüber, das ist eine Sache, die nicht nur ihn selbst verspotten lässt, sondern das ist eine Sache, die dem Islam schadet. Wenn ich das höre und sehe, dann verspüre ich großen Schmerz. Und wenn ich sehe, dass so viele Muslime in schlechten Dingen verwickelt sind, dann schmerzt es mich und mein Herz ist bekümmert, dass diese Menschen, die den rechten Weg folgen möchten, sich nicht nur selbst Schaden zufügen, sondern dem Islam Schaden zufügen und ihn verspotten lassen. Der Sinn besteht darin, dass Muslime, die sich als solche nennen, von solchen schlechten Dingen abhalten. Und nicht nur sie selbst sind betroffen, sondern der ganze Islam ist betroffen dadurch. Ihr sollt euch so bemühen, dass die Kuffar nicht die Möglichkeit bekommen, euch und den Islam anzugreifen. Das sind die Angriffe auf den Islam, die auch heute stattfinden, dass der Heilige Koran etwas anderes lehrt und die Muslime etwas anderes machen. Wo immer man hingeht, sagen die Leute das. Die Jamaat Ahmadiyya ist es, welche versuchen soll, ihre eigenen Seelen zu reinigen, damit dieser Vorwurf verschwindet. Dann sagt der verheißene Messias al-Islam über Dankbarkeit: Wenn ihr dankbar sein sollt, dann sollt ihr Taqwa und Reinigung annehmen. Eure Dankbarkeit besteht darin, dass ihr Taqwa annimmt und dass ihr Reue zeigt und dass ihr euch reinigt. Nur Alhamdulillah zu sagen, macht den Menschen nicht zu einem Muslim. Das ist nicht die wahre Dankbarkeit. Wenn ihr wirklich dankbar seid, dann müsst ihr rein leben. Und dann gebe ich euch frohe Kunde, dass ihr an der Grenze steht und niemand kann euch besiegen. Ich kann mich daran erinnern, dass ein Hindu, welcher Jagannath hieß und welcher ein Hindu war, der uns der Argwohn gegen uns hegte, er sagte, ein Hindu betete, er wurde zum Muslim, aber wollte dies nicht bekannt geben. Er betete, aber war von der Oberfläche her ein Hindu. Dieser Mensch sagte, dieser Jagannath, dieser Verwandte von ihm sagte, ich und alle Hindus dachten, dass er eine sehr schlimme Person ist und wir wollten ihm Schaden zufügen und wir wollten ihm und ich wollte auch gegen ihn vorgehen. Er beging viele Fehler und in seiner Arbeit, aber es geschah nicht. Die Offiziere machten überhaupt nichts. Aber wir hatten beschlossen, dass wir ihn von seiner Arbeit befreien werden. Und wir hatten vieles gegen ihn gesammelt. Und ich hatte diese Vorwürfe, sagt der Jagannath, auch vor den Chefs und vor den Offizieren vorgetragen. Und auch wenn der Offizier wütend wurde und er ihn holte, wurde er wieder kühl und sagte nichts und als ob er nichts getan hätte.
Wenn man Taqwa hat, wenn man eine Bindung zu Allah hat, dann gibt es keine Schwierigkeit, die einen Menschen Schaden zufügen kann. Keine Bemühung kann den Menschen Schaden zufügen. Dann sagt der verheißene Messias al-Islam, ihr sollt wissen, dass in jeder Sache ein Profit und ein Nutzen ist. Schaut in der Welt, sogar Pflanzen und Ameisen haben einen Nutzen für die Menschen. Diese Sachen, egal ob sie in der Erde sind oder im Himmel, sind Manifestationen der Eigenschaften oder Attribute Allahs. Und wenn so viel Nutzen in den Eigenschaften steckt, dann sollt ihr wissen, wie viel Nutzen in dem Wesen Allahs steckt. In dem Wesen Allahs steckt sehr viel Nutzen und ihr sollt wissen, dass man nur dann Schaden erlangt, wenn man selbst etwas Falsches macht. Nicht, weil diese Dinge selbst schädlich sind, sondern weil man sich selbst falsch benommen hat. Ihre Grundlage ist absolut gut. Es ist euer Fehler, durch den ihr Schaden erlangt. Genauso gibt es Eigenschaften Allahs, welche wir nicht kennen und deswegen in Schmerzen und Schwierigkeiten sind. Aber Allah ist ein gnädiges Wesen. Wir sind es, die uns selbst Schaden zufügen, aufgrund unseres Unwissens. Viele stellen die Frage, warum diese Schmerzen und dieser Leid kommt. Und das ist die Antwort darauf. Das sind unsere eigenen Fehler, die wir begehen. Diese Eigenschaften und Attribute Allahs sind es, durch die wir gesehen haben, dass Gott der Gnädige und der Erhabene ist. Wenn wir durch diese Attribute schauen, und wir sehen, dass jegliches Nutzen in Allahs Wesen steckt und wir davon profitieren können. Der verheißene Messias al-Islam sagt weiter, nur jener kann davon profitieren, welcher ihm nah ist. Und diesen Zustand bekommen die Leute, die Muttaqi sind, die Rechtschaffene sind und die einen Platz in der Nähe von Allah bekommen. Je mehr ein rechtschaffener Mensch Allah näher kommt, desto mehr bekommt er das Licht Allahs, welches ihn erhält. Und je mehr er sich entfernt, desto mehr nimmt die Dunkelheit Oberhand über ihn, bis er in Dunkelheit und Irrgang vernichtet wird. Aber auf der anderen Seite gibt es Menschen, die von dem Lichte Allahs profitieren und die eine Erhabenheit von Allah erlangen, genauso wie Allah gesagt hat, Ja ayyatuhan nafsil mutmainna, irji'i ila rabbiki radiyatan marziya. O du völlig beruhigte Seele, und diese Ruhe kommt von Allah, nicht von irgendwelchen Regierungen, wie einige Menschen diese Ruhe versuchen von der Welt zu bekommen, oder von ihrem Geld, von ihrem Eigentum, von ihren schönen Kindern. Das ist nicht die wahre Ruhe, die man durch Freunde erhält oder durch seine Arbeit erhält. Das kann dem Menschen nicht eine wahre und unendliche Freude geben. Diese weltlichen Freuden, die kann dem Menschen keine wahre Ruhe geben, sondern sie stellt eine falsche Freude dar. Und ihr Durst wird nicht gestillt, bis sie sterben, bis sie zerstört werden. Denn ein Mensch der Welt
rennt nur hinter der Welt her. Aber Allah sagt, jene Seele, die ihre Ruhe bei Allah gefunden hat, sie hat eine wahre Freude bekommen, indem sie Allah erfahren hat und diese wahre Freude bekommen hat. Der Mensch muss versuchen, in Allah Frieden zu finden, sonst kann er nicht erlöst werden. Denn Erlösung bedeutet in der Tat wahre Ruhe. Dann sagt der verheißene Messias al-Islam über die beruhigte Seele: Ich habe einige Menschen gesehen, die in der Welt Kinder haben, andere Dinge der Welt haben und weltliche Dinge haben, die aber kurz vor dem Sterben, und wenn sie merken, dass sie diese Welt verlassen, dann sind sie so sehr besorgt und das ist wie eine Hölle, welche dem Menschen keine Ruhe geben kann. Deswegen sollten meine Freunde wissen, dass oft der Mensch wegen seinen Familien und seiner Kinder und seinem Eigentum, wegen der falschen Liebe zu ihnen, so sehr versunken ist in dieser Liebe. Natürlich darf man lieben, aber nicht auf falsche Art und Weise. Das ist falsch. Und aufgrund dieser falschen Liebe tut er Dinge, die falsch sind, die ihn von Allah entfernen und eine Hölle für ihn vorbereiten. Und er weiß das nicht, bis er von diesen Dingen getrennt wird. Dann bekommt er eine Unruhe. Und das kann man sehr leicht verstehen. Wenn man etwas liebt, dann bekommt man einen Schmerz, wenn man sich davon entfernen muss. Das ist eine sehr logische Sache, wie Allah auch gesagt hat. Diese Liebe zu falschen Dingen ist wie ein Feuer, welches das Herz des Menschen verbrennen lässt und ihm eine Strafe und eine qualvolle Strafe gibt. Ich sage noch einmal, dass es absolut richtig ist, dass ihr ohne die beruhigte, vollkommen beruhigte Seele, Nafs-e Mutmainna, Allah nicht bekommen könnt. Allah kümmert sich nur um Menschen, die rechtschaffen sind. Ihr sollt untereinander lieben, ihr sollt tierische Triebe fernhalten von euch. Ihr sollt kein Argwohn verspüren und ihr sollt nicht andere verspotten, denn das führt den Menschen weg von Allah. Ihr sollt einander respektieren, ihr sollt die Ruhe eures Bruders beachten. Ihr sollt Allah gehorsam sein, denn Allahs Wut kommt auf die Welt und nur die Menschen können sich davon beschützen, die Allahs gedenken. Ihr sollt wissen, wenn ihr Allahs gedenkt und seinem Glauben dient, dann wird Allah jegliche Hindernisse beseitigen und ihr werdet Erfolg haben. Habt ihr nicht gesehen, wie ein Gärtner Unkraut von seinem Garten beseitigt und seinen Garten mit schönen Pflanzen schmückt und sie beschützt und jedes Unkraut und jedes gefährliche Sache beseitigt, aber solche Pflanzen, die austrocknen, die verdorren, um diese Pflanzen kümmert sich der Gärtner nicht. Die schmeißt er weg. Deswegen sollt ihr wissen, wenn ihr wahrhaft seid vor Allah, dann wird euch keine Feindschaft etwas antun. Wenn ihr euch aber nicht ändert und nicht Allah gegenüber ein Versprechen leistet, dann kümmert sich Allah um keinen. Jeden Tag werden tausende Tiere geschlachtet und niemand ist gnädig mit denen. Aber ihr sollt, wenn ihr euch wie Tiere verhaltet, dann wird auch mit euch das geschehen. Ihr sollt liebende Allahs werden, damit niemand euch etwas antun kann. Denn nichts geschieht ohne den Willen Allahs.
alle Streitereien, alle Feindschaften sollt ihr beseitigen. Denn jetzt ist die Zeit da, in der ihr euch um die wirklich wahren Dinge kümmern sollt. Dann sagt der verheißene Messias al-Islam, ihr sollt wissen, dass ihr nicht mit Härte vorgehen sollt, sondern immer Sanftmut an den Tag legen sollt. Dann sagt der verheißene Messias al-Islam, ihr sollt wissen, dass ihr Allahs gedenken sollt. Und mir wurde gesagt, Allah verändert ein Volk nicht, solange das Volk seine Taten selbst nicht ändert, ihre Herzen nicht verändert. Jeder Mensch versucht darauf zu antworten und sagt, ich bete, ich mache Astaghfar. Warum bekomme ich diese Schmerzen? Die eigentliche Sache ist, dass nur jener ein wahrhaftiger Gläubiger ist, der Allahs Willen versteht. Alles, was nicht mit seinem vollen Gewicht und mit seiner vollen Wirkung genommen wird, bringt nichts. Wenn ihr Medizin nehmt, aber nur die Hälfte nehmt und nicht die ganze Medizin, dann wird es euch nichts bringen. Wenn ihr ein Glas Wasser trinken wollt, aber nur einen Tropfen daraus nehmt, dann bringt es euch nichts. Ihr müsst die guten Dinge in ihrer richtigen Dosis nehmen. Das ist die Praxis Allahs, die man nicht ändern kann. Dann sagte der verheißene Messias al-Islam, ihr sollt euren Bruder lieben, ihr sollt Sadqa, das ist wie Sadqa geben, und das ist das Recht eures Bruders. Genauso wie ihr betet und fastet, müsst ihr auch die Rechte der Menschen beachten. Wer die Rechte der Menschen nicht beachtet, er missachtet den Glauben. Der Heilige Koran sagt, wer einen Menschen tötet, eine Seele tötet, er hat quasi die ganze Welt umgebracht. Genauso, wenn jemand die Ruhe und nicht Mitleid mit seinem Bruder tut, dann hat er der ganzen Welt Schaden zugefügt. Ihr sollt eure Brüder lieben. Wenn wir das verstehen, dann würden viele unserer Streitereien, unserer inneren Streitereien beiseite gelegt werden. Dann sagt der verheißene Messias, ihr sollt euren Glauben stärken. Und sonst werdet ihr wenn ihr eure Rechte nicht beachtet, dann ist das eine Sünde. Diese Jamaat soll ein Vorbild für die Welt sein. Wenn auch diese Jamaat das nicht tut und keine Liebe und keine Brüderlichkeit besitzt, dann ist das eine große Last. Dann sagt der verheißene Messias al-Islam, unsere Jamaat, über die Feinde wünschen, dass sie zunichte geht, diese sollte wissen, dass ich in einer Sache mit den Leuten ihnen Recht gebe. Denn Allah möchte, dass diese Jamaat sich reinigt vor den Sünden. Sie soll dem heiligen Koran wahrhaftig folgen und dem heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam folgen und kein Argwohn untereinander verspüren und Allah wahrhaftig lieben. Doch wenn eine Person in dieser Jamaat eintritt und das nicht befolgt und sich nicht wirklich ändert, dann soll er wissen, dass er den Wunsch der Feinde erfüllen wird und selbst zerstört werden wird. Allah ist nicht verwandt mit irgendjemandem. Er kümmert sich nicht um solche Menschen. Auch die Bani Israel, unter denen viele Propheten kamen und große Segnungen erhielt dieses Volk. Aber als dieses Volk sich spirituell entfernte und den rechten Weg nicht mehr folgte und
stritt, hat Allah gesagt, Suribat alayhimu zilla wal maskana, dass sie verflucht waren und verloren gingen. Und das Missfallen Gottes auf sich geladen haben, den Zorn Gottes auf sich geladen haben. Das ist eine Lehre für uns, die Situation der Bani Israel. Ein Volk, welches Allah selbst gründet mit seiner eigenen Hand. Auf diese kommen viele Segnungen, doch dafür muss man Allah lieben. Wer dies nicht tut und dem heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam nicht folgt, egal ob er klein oder groß ist, er wird zerstört werden und er wird den Zorn Gottes auf sich laden. Deswegen sollt ihr nicht dem Ruf der Jamaat schaden. Das ist das Niveau, welches wir alle erlangen müssen. Taqwa, dem Weg des Taqwa folgen, sich selbst zu reformieren, seinen Glauben zu stärken. Diese Sachen sind keine Kleinigkeiten. Wir haben an den Messias, an den Imam der Zeit geglaubt. Deswegen müssen wir auch seinen Erwartungen gerecht werden. Wir sollten jede Kleinigkeit, jede kleine Tat, gute Tat befolgen. Und wir sollten jede schlechte Sache von uns völlig abweisen und diese hassen. Liebe untereinander sollten wir pflegen, Brüderlichkeit sollten wir pflegen, diese sollten wir erweitern. Wir sollten einander Helfer sein, dann werden wir dem Bad gerecht werden können. Möge Allah uns allen dazu die Kraft geben. Ich werde heute auch vor allem Syrien und andere islamische Länder, wo Schwierigkeiten sind, wo viel Leid zugefügt wird. Ich möchte dafür um Dua bitten, genauso Dua für die Ahmadis in Pakistan, die Leid erfahren und keine Rechte haben. Möge Allah alle beschützen. Und diese Menschen, die Unfrieden stiften, die den Frieden beseitigen, möge Allah sich ihrer annehmen. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu. ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر